Let me begin by thanking Sukadev for inviting me here. Ich möchte zunächst mich bei Sukadev bedanken, dass er mich hier eingeladen hat. For Vedamurti for Und bei organizing Vedamurti, dass er das alles organisiert hat. my brief talks that I've given here. Meine kurzen Vorträge, die ich hier gegeben habe. And the staff of Yoga Vidya for making my stay feel very comfortable and very welcome. Alle Mitarbeiter von Yoga Vidya, die dafür gesorgt haben, dass ich mich hier so wohlfühle. So I'll be pretty brief. I don't have much to say, Ich but werde sehr kurz sein, ich habe nicht viel zu sagen. I'll introduce myself a little bit first. Ich werde mich zunächst vorstellen. When I was 21, 1969, I went to India. 1969, als ich 21 Jahre alt war, bin ich nach Indien gegangen Searching for truth, for God, for freedom. und habe die Wahrheit gesucht, Gott und die Freiheit. I guess similar to what many people here are also looking for. Ich glaube, es ist ähnlich wie viele, die hier sind und danach suchen. And when I got to New Delhi, I saw some foreigners and I said, "Where are all the gurus?" Und als ich in Neu-Delhi angekommen bin, habe ich viele Ausländer gesehen und habe mich gefragt, wo sind denn die ganzen Gurus? And they said, "You have to go to Rishikesh." Und sie sagten mir, du musst nach Rishikesh gehen. So my first stop in my spiritual journey was Rishikesh. So die erste Station meiner spirituellen Reise war Rishikesh. And because I didn't have any money, I wound up at Swami Shivananda's ashram. Und weil ich kein Geld hatte, bin ich zunächst zu Swami Shivanandas Ashram gegangen. And they welcomed me in. They didn't charge me anything. And they let me stay there. I was there in the beginning for well over a month. Und die haben mich dort sehr willkommen geheißen. Ich musste nichts bezahlen und ich konnte dort für einen Monat dort bleiben. So I feel very close to the Swami Shivananda tradition. Also ich fühle mich deshalb sehr verbunden mit der Shivananda-Tradition. When my children were 5 or 6 years old, I sent them to Valmarin in Canada to the ashram of Swami Vishnudevanandaji. Als meine Kinder 5 oder 6 Jahre alt waren, habe ich sie nach Valmorin geschickt, in das Ashram von Swami Vishnudevananda. And they attended that camp for over 6, 7 years. Und sie haben dieses Kindercamp dort 6 oder 7 Jahre lang besucht. When my children got older, they went to Nirdam, to the ashram there, and they took the TTC training course. And then my daughter took the ATT, Advanced Teachers Training Und course. meine Kinder haben auch in Neyadam, in dem Shivananda Ashram, die Yogalehrerausbildung gemacht. Und meine eine Tochter hat dann sogar das Advanced Teachers Training, also die erweiterte Ausbildung gemacht. So I feel very home at here. Ich fühle mich also hier sehr zu Hause. And I'm so happy to see that Sri Shankaracharya is exhibited here as somebody who's part of this tradition, because it is Sri Shankaracharya that I've spent most of my adult life studying, teaching about, and talking about. Und ich freue mich auch, dass Sri Shankaracharya hier so wertgeschätzt wird, denn die meiste Zeit meines Erwachsenenlebens habe ich mich mit seinen Lehren beschäftigt und sie weitergegeben. So what I'd like to do just for a few minutes is to talk about the philosophy of Sri Shankara, of ancient India, the philosophy called Advaita Vedanta. Und ich möchte in den nächsten Minuten ein paar Worte sagen über die Philosophie, die Sri Shankaracharya begründet hat, die Philosophie des Advaita Vedanta. The word Vedanta means the Upanishads, the ancient texts, the oldest text, the spiritual texts of India.
Das Wort Vedanta heißt das Wissen der Upanishaden, der alten klassischen Texte von Indien. If somebody wants to study classical Vedanta, they must study 3 sets of texts. Wenn jemand klassisches Vedanta studieren möchte, dann muss er 3 Serien von Texten lesen. These are the core texts of Advaita non-dual Vedanta. Das ist also der Kanon des nicht-dualen Advaita Vedanta. The Upanishads, and there are basically 10 principal Upanishads. Die Upanishaden, es sind 10 wichtige Upanishaden. A text called the Bhagavad Gita, Ein Text, der Bhagavad Gita heißt. and another text called the Brahma Sutras. Und ein anderer Text, der heißt die Brahma Sutras. These are the fundamental texts of Vedanta, and on these texts, Sri Shankaracharya, the greatest of the systematizers and expositors of this philosophy, he wrote commentaries on the Upanishads, the Bhagavad Gita, and the Brahma Sutras. Und über diese Texte hat Sri Shankaracharya Kommentare geschrieben. Also er hat die Texte analysiert und kommentiert. The Upanishads teach that there is only one reality without a second. In den Upanishaden steht, es gibt nur eine Realität, ohne ein zweites. And that reality is the true self of everyone. Und diese Realität ist das wahre Selbst in jedem. This is the unique teaching of the Upanishads. Das ist die einzigartige Lehre der Upanishaden. Those Upanishads basically contain dialogues between a guru, an enlightened person, and a student who wants to know the truth of the Upanishads. Die meisten Upanishaden enthalten Dialoge zwischen einem Guru, einer erleuchteten Person und einem Schüler. These dialogues are quite short and very subtle and very profound and not easy to understand. Diese Dialoge sind sehr kurz, sehr subtil und sehr profund. Sie sind nicht so leicht zu verstehen. The basic reason why we can't understand them is because our minds haven't been prepared, made subtle enough and pure enough to be able to comprehend the teachings of the Upanishads. Der Grund, warum wir sie nicht verstehen können, ist, dass unser Geist nicht darauf vorbereitet ist. Der ist nicht subtil genug, sich mit diesen Lehren auseinandersetzen zu können. The purpose of the Brahma Sutras is to investigate exactly what is the meaning of the Upanishads. Der Sinn der Brahma Sutras besteht darin, zu erforschen, was die Bedeutung der Upanishaden ist. But the Bhagavad Gita is the very best book of all of Vedanta. Aber die Bhagavad Gita ist das allerbeste Buch der gesamten Vedanta-Lehre. That is the spiritual gem of India. Das ist das spirituelle Juwel Indiens. Shankaracharya says the Bhagavad Gita is Sarva Vedanta Sagraha Sara. The essence of the whole of the Vedas is contained in the Bhagavad Gita. Auch Shankaracharya hat gesagt, dass die Essenz der gesamten Vedanta-Lehre in der Bhagavad Gita enthalten ist. Within those 18 chapters, 700 verses, all of the Vedanta is contained. In diesen 18 Kapiteln, 700 Versen, ist die gesamte Vedanta-Lehre enthalten. But the special characteristic of the Bhagavad Gita is that it doesn't merely teach the highest truth, but it teaches the spiritual sadhana that's necessary in order to realize that truth. Und die Besonderheit der Lehre der Bhagavad Gita besteht darin, dass sie nicht einfach nur diese höchste Wahrheit uns vermittelt, sondern dass sie auch den Weg dahin zeigt. It's the practical guide. It's like the Boy Scout handbook for Vedanta. Es ist ein praktischer Ratgeber, es ist so etwas wie ein Pfadfinderhandbuch für Vedanta. It starts at the very beginning of the lowest level of sadhana and takes us to the very highest culmination of the whole teaching.
Es beginnt also bei einem ganz tiefen Niveau und führt uns langsam nach oben bis zu den höchsten Höhen des Vedanta. It teaches us how to behave in the world, how to act by the teaching of Karma Yoga. Es zeigt uns, wie wir uns in der Welt zu benehmen haben, wie wir handeln sollen, wenn wir nach den Lehren des Karma-Yogas handeln wollen. It teaches us the true meaning of meditation and how we have to meditate on that highest truth. Es zeigt uns die wahre Bedeutung der Meditation und wie wir meditieren können über diese höchste Wahrheit. And most of all, and the highest and most profound teaching of the Bhagavad Gita, it teaches us Bhakti. Und das Wichtigste von allen, die wichtigste Lehre der Bhagavad Gita, es zeigt uns das Bhakti, The supreme sadhana of falling in love with God. das überlegene Sadhana, wie man sich in Gott verliebt. Krishna says, Mat Bhakta Dadami Buddhi Yogam. I give my devotee the capacity to know me. Krishna sagt, ich gebe meinen Devotee die Fähigkeit, mich zu erkennen. Bhaktyaiva mam abhijanati. By bhakti alone you will come to know me. Durch Bhakti allein wirst du mich kennenlernen. There is no higher sadhana than bhakti. Es gibt keine höhere Sadhana als Bhakti. All other sadhanas have to be infused with bhakti. Alle anderen Sadhanas müssen von Bhakti durchdrungen werden. When we become a bhakta, we get the capacity to know who God is, as He is, as our own self. Wenn wir ein Bhakta werden, dann erlangen wir die Kapazität, Gott wirklich zu erkennen, wie er ist und was er ist, als unser eigenes wahres Selbst. There's a verse in the Gita where Krishna says, 4 types of devotees worship me. Es gibt einen Vers in der Bhagavad Gita, in der Krishna sagt, es gibt 4 Arten von Devotees, die mich verehren. The first is the one who is in distress. Oh God, help me. Der erste ist der verzweifelt ist und sagt, oh Gott, hilf mir. The second type of bhakta is the one who wants to know who is God. Und die zweite Art ist derjenige, der wissen will, wer Gott ist. The third level of bhakti is the one who knows God and has his mind buried in God. Und die dritte Stufe des Bhakti ist derjenige, der Gott kennt und der seinen Geist in Gott vergraben hat. And then Krishna says, but the greatest bhakta is the jnani, because he I deem my very self. Und Krishna sagt dann, aber der größte Bhakta ist der Jnani, weil in ihm offenbare ich mein wahres Selbst. Vedanta drips with devotion. Vedanta tropft vor Hingabe. Not only do we have the Bhagavad Gita, which is a very difficult text to understand, Yeah. Shankaracharya wrote his commentary on the Bhagavad Gita in order to explain it. Wir haben die Bhagavad Gita, den Text, der nicht so leicht zu verstehen ist. Shankaracharya hat einen langen Kommentar über die Bhagavad Gita geschrieben, um sie uns nahezubringen. So, what I would recommend for anybody who wants to pursue the study of non-dual Vedanta is to study the Bhagavad Gita with Sri Shankaracharya's commentary. Deshalb möchte ich jeden empfehlen, der tiefer in die Vedanta-Lehre einsteigen möchte, die Bhagavad Gita mit den Kommentaren von Sri Shankaracharya zu lesen. By the study of Shankara's commentary on the Gita, it's possible that we can all realize the truth that my true self is one with Paramatma, the Supreme Self.
Wenn wir die Bhagavad Gita mit Sri Shankaracharyas Kommentaren lesen, dann ist es möglich, dass wir unser Selbst verwirklichen. I really don't have much more to say about it, other than that's the text that I recommend if somebody really wants to study Advaita Vedanta. Viel mehr habe ich darüber jetzt nichts zu sagen, außer eben, dass das der Text ist, den ich allen ans Herz lege, die Advaita Vedanta studieren möchten. So once again, I want to thank Sukadev and everybody here for inviting me. Ich möchte auch Sukadev und allen danken, die mich hierher eingeladen haben. And of course, I wish everybody success in their spiritual journey. Und ich wünsche allen hier Erfolg in ihrer spirituellen Reise. Thank you. Hari Om. Hari Om.